Ihr Sackfalten, ich nehm jetzt auf. Was? Nein. Doch, doch. Dann hab ich ne Ausrede, warum ich so schlecht bin. Komm, meine null Zuschauer, die Niko hat. Alter, seine Videos haben ja auch nur so 3 Klicks. Die kommen wahrscheinlich von ihm selbst. Fick dich Evo, weißt das. Warte, hast du mich grad gemessert? Ist was dagegen? Was? Was? Das kann's doch nicht bleiben. Alter. Bleib mal stehen, Jo. Verwurter. Scheiße, Mann. Zweimal gemessert, du Bengel. Du Bengel. Es war knapp, es war knapp. Ich hätte drauf gefasst, aber gemessert. Ich weiß. Ja, ich hab die zweite Waffe. Ich bin voll gut. Lass mal alles Eddy messern, er hat schon 5. Jetzt. Wie? Warum Niko? Läuft bei mir. Julian, es geht ums Überleben. Deswegen töten wir uns. Deshalb töten wir Julian. Ja, ich hab dich dran. Na, ich hab dich doch. Nee, hab ich nicht. Das ist ein Scherz, Alter. Wie gut war das denn? Alter. Boah, Glücke. Nice Evo. Jawohl, Scheiße. Danke. Wo ist bei dich? Wow, wo kommt er her? LOL. Dein Ernst, du messerst mich? نہ. Ist das damit真的? Ja, du Mist kom nhi luck. notamment im Kopf. Ja, jetzt verdwiąht sein. Na, ich dacht eigentlich, dass wir Drago. Wir sind richtig eins. Ne, aber irgendwie der Spawn immerhin. Bitch. Du habe denn hier kein Mess an? Mais было Kids wiederkeim. Ich treff keinen. Nein! Nein! Nevermind. Wir haben schon alle wieder auf euch Heavoi. Demütig tot. Nein. Nein! Ich hab wieder die Pistole. Es ist ja dunkel draußen. Ich hab wieder die Pistole. Nein! Nein! Fuck, ich muss lachen, ey. Das ist schlimm. Ach, fick dich. Hä, was, Dragos an der Spitze? Was ist jetzt los? Nein! Verdammt. Wenn ich aufnehme, ist der immer voll gut. Abpiss dich, Alter. Abpiss dich! Ja, Mann! Ich komm schon die ganze Zeit nicht von diesem scheiß Revolver los. Alter, dein Ernst? Ja, mein Ernst, Alter. Woah! Boah, das kann man den ganzen Namen zocken, ey. Tick dich! Hi! Ich dachte erst, du willst mich messern. Nein! Was ist los? Ich komm nicht mehr mit dem scheiß Revolver los! Immer los! Das ist scheiße, das ist echt demütigend, Alter. Nein! Nein! Das war okay. Ist das dein Ernst? Gib dir den Kill! Ach, seid ihr auch schon bei der Waffe? Oh, Evo! Wieso kill? Boah, Julian, ey, ich hätt Evo grad gekillt, Mann! Ihr seid irgendwie alle gegen mich, also muss ich euch alle töten. Oh, Drago! Oh, leil! Ey, Drago, ist doch noch spitze, was geht? Drago, sag mal, erzähl doch mal, wie geht's eigentlich deinen Pflanzen? Leut von denen. What? Ich hab' nicht verstanden, leider. Drago, erzähl doch mal, wie geht's... Erzähl doch mal, wie geht's denn deinen... Ganz gut. Die süßen Filanz ziehen, so. Das möchte ich jetzt gerne machen. Aber fick mich da alle ins Bein, das nervt. Nee, das kann grad nicht. Muss konzentrieren, und so. Sag mal, warum kannst du eigentlich nicht sprechen? Gleichzeitig, das musst du auf dem letzten Mal ja freuen. Sprechen und reden? Sprechen und reden? Ja, das machst du nicht. Ich find ich gut drin. Sprechen und reden, gleichzeitig geht gar nicht, Alter. Oh, Mann! Ist das dein... Gib dir den Kill! Gib dir den Kill! Ich seh' keinen mehr und ich... Du Mist geworden, Nico, Alter. Voll runtergekickt. Geht doch, ich muss auch mal aufholen. So ne Kurzwaffe. Ohhhh. Oh, ne Witz, ich geh jetzt so was von auf Drago. Ich hab' auch mal drauf. Ja, Mann. Aggressiv! Ja, ich hab' grad einfach... Nico, stirb doch, du Penner! Du stirbst einfach nicht! Ich bin auch vorhin oft genug gestorben. Nein, bist du definitiv nicht. Fuck, hab ich dich getroffen. Schmerzen! Nein! Verpiss dich! Man müsste echt mal zählen, wie oft ihr das heute Abend mir gesagt habt. Eins! Willst du mich grad auf den Arm nehmen? Bisschen! Alter! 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 Ich seh' dich ja überall! Ja, Roll! Von der Waffe runter. Nein, die nächste ist Sniper. Can, lass dich töten! Ach, komm! Ey, ich bin immer noch weiter unter euch, ja. Ich war voll drauf, Alter! Alter, Julian, ey! Was geht bei dir? Weißt du, warum du aufnimmst? Er ist voll drauf, oder? Nein, Nico! Ich töte dein Leben und ficke deine Eltern. Na klar, ich hab grad den Drang dazu. Ich bin Gamer, ich hab doch gar kein Leben mehr. Header! Ein Header! Ein Header! Header! Lack mich, jetzt geht's, aber läuft's grad gar nicht. Ich bin grad zurückwärts. Was ist das denn? Ach, so offene Visierungen. Hey, hinter dir, Zeddy! Verpisst mich! Fuck nein, wie zu lange ich durfte das, Alter! Ich hätt mich so erstmal messen können. Ich hab gar nicht getroffen. Wie hast du mich getroffen? Der Sniper. Hex! Aber du warst jetzt einfach bei mir? Von der... Ja, komm! Junge! Junge! Nein! Alter, weißt du, guck da um die Ecke! Pam, pam, pam! Helf von Wohnen! Verdammt! Pam! Und last! Lass uns einen schicken Last machen! Fuck it! Woll grad besser! Niko! Fuck Niko! Niko! Alter, wie habt ihr aufgeholt, ey! Niko! Jan, was geht denn bei dir, ey! Das ist krass! Hast du irgendwie jeden Kill gemacht auf einmal, oder was? Ich hab dich genau gesehen! Ich wusste, dass du da wirst, und warum bist du da noch stehengegeben, du Mistgeburt? Nein! Tschüss! Tschüss! Ciao!